Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Stardew Valley auf Pelzig. Letzte Episode haben wir ja Sternefallfrucht gefunden und sind jetzt auf 304 Energie, wenn das nichts ist, oder? Von 170 oder was das war, also da haben wir schon ordentliche Boost gekriegt, tatsächlich unter den 250. Ja, unsere Produkte gehen auch sehr gut weg, wie ich sehe. Und heute haben wir mal ein Dach, wo wir uns ein Faule machen können, glaube ich. Ja, Regedach auch noch, perfekt. So, jetzt muss ich gerade nochmal Lucky machen. Genau, Manis Geburtstag ist erst Moja. Das ist perfekt. Königin der Soßenwiederholung sagt Brot. Aber ich weiß doch schon, wie das geht. Und Moja wird wunderschön und sonnig. Das höre ich irgendwie nicht so gern. Die Gittigit. Was ist dann hier noch? Ah, von Robin, Holz. Ja, danke. Hey du, ich habe ein bisschen extra Holz rumliegen gehabt. Ich habe gedacht, du kennst es eventuell gebrauchen. Pass doch mal auf dich erwacht, Robin. Ja, super, merci. Merci, Robin. Ich glaube, mit dem Zeug gehen wir sowieso mal hier zu ihr. Und wir könnten unser Haus upgraden in Angriff nehmen. Ich muss gerade sowieso mal gucken. Hier war nur Treibholz drin, leider. Aber zack und zack. Und unser erworbene Sammlervogelscheu steht hier auch ziemlich gut. Ja, dann schnappen wir uns doch gerade nochmal die Ernte vom Dach. Das ist hier nur das bisschen Mais. Dort drüber haben wir aber noch Mais. Und wir haben noch einen Ahornsirup. Tolle Sache. Das geht übrigens auch im Winter weiter. Dass wir da auch Gedöns kriegen. So, dann muss ich den Kruschnitt machen. Hier ist noch ein Mayo. Im Winter wächst der leider auch nicht. Das heißt, da können wir erst im nächsten Jahr wirklich mit Einnahme rechnen von unserem Apfelbaum. Der wächst dann ab Frühling wieder weiter. So, 91 Heuballe haben wir noch. Das ist auch nicht verkehrt. So, ihr Hinkler. Da ist alles in Ordnung, wie es aussieht. Ja, dann geht's alles super. Na, holen wir uns. Ah, ne, die brauchen gar nicht. Okay, cool. Die haben sich anscheinend schon gestern eine Wand vollgeschlagen draußen. Ah, die Ziege ist erwachsen. Der Gretel geht soweit gut. Die produziert, ach ja, normale Milch. Der Elsa geht's auch gut. Die macht eine große Milch. Und der Resel, der geht's auch ganz gut. Die sieht in Ordnung aus. Und sie gibt eine normale Ziegenmilch. Sehr schön. Dann kümmern wir uns darum auch zuerst. Also, wir machen einen Ziegekäse, finde ich auch sehr gut. Und wir machen aus der großen, ah ne Quatsch, die große Milch brauchen wir noch gar nicht. Die Eier, darum geht es mal noch. So, da müssen wir nämlich hier noch was machen. Okay. Ich steht auch Sache. Wir gehen auch schnurstracks zu Robin. Da ist noch eine Lachsbeere, die nehmen wir uns Ammo gleich mit. So viel bringen die jetzt, glaube ich, leider auch nicht, die Dinger. Aber wir sammeln einfach ein, was möglich ist. So. Okay. Ah, wisst was? Genau, die Vogelscheuch, die können wir ja auch nochmal gebrauchen. Perfekt. So, die Lachsbeere kommt hier rein, die wird verkauft. Und die Vogelscheich, die füllt nämlich hier eine essentielle Lücke wieder. Dann haben wir nämlich auch dieses Vogelscheuchen-Fiasko auch endlich rum. Und weiter geht's zu Robin. Dumm. Und dann schauen wir mal, was wir noch möglicherweise alles brauchen, um hier unseren Haus-Upgrade zu machen. Aber ich glaube, 150 Stellen reichen. Wenn nicht, dann gehen wir auf jeden Fall nochmal in die Mine heute. 9 müsst ihr aufmachen, die Gutfrau. Und Mittwoch müsst ihr 8 Uhr sein. Ja, da ist er schon. Demetrius liest Zeitung. Quatsch, ich wollte Gebäude. Ich wollte Haus verbessern. 10.450 Holz. Ach du liebst, Herr Gettel. Wie viel haben wir? Ah, okay, verstehe. Wisst was? Das kriegen wir hier. Ich habe gedacht, das braucht auch noch Stähe. Aber macht nix. 450 Holz haben wir sofort. Und es geht gleich los. Jawohl, ich will mal Haus upgraden für 450 und 10.000. Dankeschön, ich werde morgen anfangen. Ich sollte in ungefähr 3 Tagen fertig sein. Perfekt, merci. Sau gut, oder ihr liebe Leute? Sau gut. Jetzt kriegen wir auch noch das gemacht. Finde ich extrem gierig. So. Okay. Wisst was? Weil halt so ein schöner Dach ist, machen wir noch Folgendes. Hier machen wir noch was. Und
hier machen wir noch was. Hoppla. Und wir pflanzen hier mal schnell was ein. Wir machen hier die Kiefernzapferei, damit hier nochmal neue Bäume wachsen können. Habe ich bisher auch noch nicht gemacht. Sollte ich vielleicht auch mal machen, dass wir auch noch nach wie vor so eine entsprechende Ernte noch hin. So, jetzt geht es mit uns ein bisschen weiter runter. Und ich mag ganz gern bis Stufe 90 runterkommen, wenn das irgendwie möglich sein sollte. Weil ich hätte ganz gern das Obsidianschwert. Das dürfte als Belohnung für uns drin sein ab Stufe 90. Also Ebene 90. Da ist noch ein Diamant. Und ich finde es auch absolut overgenial, dass wir jetzt auch wirklich auf Energie über 300 sind. Und ich glaube, unser, ja, das dürfte Achtstücke sein. Und hier auf 304. Das finde ich schon extremst pornös. Also Sternetal-Taufrucht, die bringt's extrem, ihr liebe Leute. Deswegen, das mache ich immer liebend gern. Weil die bringen schon ziemlich die Dinger. Und jetzt haben wir einmal wirklich, Power in der Arm und Schmackes in der Arm, dass wir mal ein bisschen mehr durchhalten und auch größere Felder jetzt bewirtschaften können. Finde ich persönlich schon ziemlich geil. Also wir sind jetzt auch durch die maximale Energieanstieg, sind wir in der Lage jetzt auch größer Felder anzulegen wieder. Ui, was habe ich dann da? Ein komisches Brötchen habe ich gekriegt. Okay. Oh, unser Energie sieht aber auch gerade nicht gut aus. Der sieht wirklich nicht so toll aus. Moment, ich pfeffer mir gerade mal hier die Wildpflaumerei. Bringt wenigstens noch ein bisschen was an Lebensenergie, an Lebenskraft. Komisches Brötchen, was da wohl drin ist. 40 Gesundheit bringt es uns und ein bisschen Energie. Auch nicht verkehrt. So. Aber eigentlich möchte ich mich hier nicht so sehr mit einem Gegner rumschlagen. Was ich eigentlich will, ist ein bisschen Goldsammler, ein bisschen Rohstoffsammler und wenn möglich schnell runterkommen. Höhlekarotte. So viel Gesundheit bringen die jetzt leider nicht, die Dinger. Also, die Klötze sind jetzt... Was hat der? Verhext, minus 8 Verteidigung. Das höre ich aber nicht so gern. Ja, der heilt sich noch hoch, der Knabe. Aber du gehst auch wieder runter. So, wisst was? Das machen wir jetzt nochmal. Sollte mich ruhig verhexen. Ist mir Schnurz. Mach du, was du für richtig hältst, du Kamerad. Ich will hier einfach nur, wenn möglich, schnell runter. Hoppala. Jetzt bin ich auch verletzt worden von einem Vieh. Okay, ich versuche so schnell wie möglich hier noch die Stufe zu erreichen. Oh, da ist noch Smaragd. Smaragd kriegt man auch nicht so häufig. Deswegen nicht verkehrt. Jetzt kommt dann noch hier die geile Mine-Mucke. Aber Gold ist immer gut. Gold muss ich sowieso hier abstauben. Man nimmt hier, was man kriegen kann. So. Ich freue mich auch schon drauf, wenn der Steinbruch freigeschaltet wird. Wenn ich die Brücke-Reparatur gemacht habe, dann kann ich nämlich schön beim Steinbruch noch unterwegs sein. Und kann man da auch nochmal zusätzlich Mineralien und Stäschlache. Das ist auch ziemlich praktisch. Nee. Blob Attack habe ich jetzt gerade keinen Bock drauf. Ich versuche eher, wenn möglich, hier einen Weg noch ohne zu prügeln. So, da. Aber ein Diamant ist auch nicht verkehrt. Den könnte ich morgen Mani schenken. Dann kann ich nämlich die pinke Torte aufheben für Jess. Oder die... Oh, ein Rubin. Geil. Entweder die pinke Torte für Jess oder die Feenrose. Da steht die als Geburtstagsgeschenk total drauf. Also wenn ich mal Diamante kriege, die sind sofort nutzbar. Weil ziemlich viele Dorfbewohner total auf Diamante stehen. Wer hätte es gedacht? Ich persönlich steht auch nicht zum Diamantsache, bin ich ganz ehrlich. So. Aber ich muss sagen, Rubine, Granate und Amethyste, das finde ich persönlich unglaublich geile Edelstähle. Ich bin wirklich einer von den wenigen Männer, die die total auf Violett stehen als Farbe. So, warte mal. Die Höhlekarotte will ich mal gerade schnabulieren. Weil den Energie- und Gesundheitsboost könnte ich gerade ganz gut gebrauchen. Vor allem der Gesundheitsboost.
Was ist da mit dir, du läppisches Männel? Warte mal. Da können wir uns so drauf vorbeischleichen an dem Vieh. Aber wobei, die brauchen wir ja auch noch für unser Abenteurer-Quest. Die laufen immer noch weiter, egal ob ich sie treffe, das finde ich nicht so gut. Okay. Oh, mir hängt ja der ganze Tag eigentlich Zeit, aber ich will eigentlich nur noch 2 Ebenen runtergehen. Es ist ja jetzt nicht so, dass ich hier ewig ins Nirvana möchte oder so, aber ich meine, hallo, 2 Ebenen werden jetzt wohl noch bis Einbruch der Dunkelheit machbar sein, hoffe ich. Magma-Geode haben wir auf jeden Fall viel, was wir mit der Clint-Art drehen können. Nein! Ausgerechnet jetzt! Ich will doch einfach nur runter, verflixt nochmal. Ich will mich hier nicht mit dem ganzen Schwarm Fledermais lecker. Ich will doch nur runter. Treppe, wo bist du? Oh, Gott sei Dank. Puh. Schwein gehabt, oder? Das war nochmal tierisch Schwein gehabt. So, diese Hexeärzte hier sollten eigentlich auch kein Thema sein. So. Oh, hier ist nochmal gut was drin. Oh, da wollte ich eigentlich auch nur hier wegen dem Kruscht. Moment. Okay, warte mal. Halte mal den Gaul an. Ich glaube, ich muss mal irgendwie Milch reinpfeffern. Der Mais ist jetzt nicht so. 20 Gesundheit, 80 Gesundheit. Ich muss mal, glaube ich, mal irgendwie Milch schnabulieren. Wie das klingt. Das klang jetzt irgendwie widerlicher, als es sollte. Sorry. So, dann trinkt man ein Milch, Ackermann, und dann geht's weiter. Ich will hier nichts anderes als nochmal Ebene runtergehen. Damit ich so noch an das Obsidianschwert komme. Das Kupfererz sollte ich aber auch Eissacker. Meine Güte. Meine Güte. Ah, ganz in der Ecke versteckt war's. Okay. Gut. Geh du ruhig mal durch, Blobby. Blobby McEkel-Typ. Nee, ihr seid mal ein bisschen zu gefährlich. Ich gehe. Nix riskiere. Jetzt muss ich doch noch etwas loswerden. Das Harz können wir loswerden zugunsten von Obsidianschneide. Geil. 30 bis 45 Schade. Im Vergleich zu 15 bis 24. Plus 2 Geschwindigkeit und 3 Gewicht. 10 kritische Kraft. Aber minus 1 Geschwindigkeit. Macht nix. Das Ding geht trotzdem noch ab wie Sau und ich kann endlich wieder abwehren. So, perfekt, oder? Nee, das machen wir so. Wir gehen wieder zurück zur Bushalte. Und liefern erstmal unser Zeug ab. Dann können wir noch immer irgendeinen Schwachsinn anstellen. Das ist kein Thema. Okay, so. Hier kommt wieder Holz und Stählreihe. Treibholz hat man, glaube ich... Nee, das hatten wir extra Dingens angelegt, ne? Genau, für der ganze Müll und so hat man das hier. Wischt was? Wischt was? Wir machen das aus dem Preiselbeergelee, machen wir jetzt was anderes. Wir holen mal 2 Mal Mais und lecken den Mais einfach mal ein. Da kann das nämlich fort. Zack, zack. Das kann auch noch fort. Der Ahornsirup kommt durch rein. Die Schnecke kommt hier. Eisenerz kommt am besten. Haben wir auch keinen Platz mehr dafür. Schade. Schade. Dafür haben wir fast Kupfererzplatz. Gold kommt erstmal da. Diamant. Den behalten wir drin. Der kommt hier rein. Die Schattenessenz kommt auch hier rein. Fledermausflügel haben wir noch Platz. Quarz haben wir noch ein bisschen Platz. Der kann noch rein. Rubin haben wir keinen Platz. Müssen wir halt schaffen. Genauso wie fürs Eisenerz. Okay. Dann hatten wir, glaube ich, noch hier für den Honig, oder? Nee. Wo hat man denn unseren Honig drin? Da hat man. Okay. Gut, dann möchte ich erstmal ein bisschen bisschen Golderz machen. Genau, hier haben wir auch noch was. Zack und zack. Da haben wir unseren Ziegekäse. Ach, immer wieder gut. Das ist Standard Ziegekäse. Okay. Dann
Mal ordentlich Golderz. 8 Stück. Ich muss gerade mal gucken, ob man noch eventuell irgendwo versteckt welches hin. Nur eins. Schade. Das heißt, wir können nur noch einmal machen. Und dann holen wir uns noch 5 Kupfererz. Dann können wir das nämlich auch noch verarbeiten. Okay, komisches Brötchen. Kommt hier rein. Holzhammer. Kommt auch dort hier. Hartholz. Haben wir auch noch Platz dafür. Du kommst dort rein. Dich heben wir noch auf. Da brauchen wir noch zusätzlich einer. Ziegenkäse. Schmeißen wir hier rein. Dann brauchen wir Famani-Morger. Das können wir knacken, wenn möglich. Gut. Sieht doch alles soweit in Ordnung aus. Dann gehe ich jetzt einfach noch ein bisschen Holz hacken mit meiner rechtlichen Energie. Damit wir das nämlich auch noch nutzen können. Und wir brauchen ja eh wieder Holz. Das heißt, da kann ich genauso gut einen angebrochenen Ofen nehmen. Und kann noch erfolgreicher Mine erben. Ach, hier nochmal ein bisschen Holzfäller erben leichter. Finde ich gut. So. Perfekt. Da habe ich den Tag doch super nochmal genutzt. Ja, wegen dem Sterne-Tautaler Volksfest konnte ich ja einfach keine Angel mehr sehen. Deswegen habe ich auch sowas von null Bock gehabt zu angeln. Und wenn Robin sich morgen um eine Hauserweiterung kümmert, ist auch gut. Dann haben wir nämlich ab Winter unser großes oder größeres Haus. So, hier gehe ich auch nochmal gerade auf Jagd noch Heu, was ich noch mehr kann. Müssen wir sowieso nochmal am Ende vom Herbst machen, bevor der Winter einbricht. So, dann. Das wird auch nochmal gemacht. Perfekt. Natürlich fällt er nur noch rechts, wo er auch wirklich abgeerntet werden kann, der Baum. Perfekt. So, sehr schön. Der weiß, wo er hier zu fallen hat. Gut, gut, gut. Alles gut. Alles perfekt. So wie es sein sollte. So. Super Sach. Super Sach. Dann mähen wir noch ein bisschen Gras. Und produzieren an der Stelle einfach noch ein bisschen Holz. Heu, nicht Holz. So. Super. Das produziert noch. Mayo ist fertig. Das können wir leider erst morgen wieder eissacken, aber das macht nichts. So, das machen wir durch rein, genauso wie hier. 133 Holz schon mal, das ist doch klasse, oder? Das geht wie nix. Geht wie nix, das Zeug. Perfekt. Ja, unser Käse ist auch noch gut. Aber die Goldbarre kann ich wahrscheinlich auch erst morgen wieder abernten. Es ist mir etwas zu riskant jetzt um die Uhrzeit. Also, nix wie ab in die Fall. Und auf zu Manis Geburtstag, ne? Perfekt. Kampfstufe 5. Wähle einen Beruf. Kämpfer. Alle Angriffe verursachen 10% mehr Schaden und Kundschafterwahrscheinlichkeit eines kritischen Treffers um 50% erhöht. Machen wir das. Gehen wir mal auf die Crits einfach. Das habe ich beim letzten Mal nicht gemacht, bei meinem anderen Spielstand. So. Wieder ein sonniger Tag, wie man hört. Alles klar. So. Manis Geburtstag. Und was sagt's Fernsehen? Der Wahrsager sagt, Geister sind halt super drauf. Lebe vom Land sagt, Winter ist schon verstohlen. Lecken Vorrat Häufer die Tiere im Winter an, weil's Gras in der Jahreszeit verschwindet. Jedes Silo kann nur 240 Stück Heu lagern, also rechne aus, wie viel du bauen solltest. Ist vielleicht auch gar nicht mehr so verkehrt die Idee, dass ich gegen Ende nochmal von Robin mir ein Silo bauen lasse. Vielleicht hier direkt noch dem Auftrag. Windböe gibt's Mäuer. Alle hopp. Du schaffst ja auch schon die gut. Wir haben hier Quarz für dich. Bitteschön. Danke, das ist wirklich nett. Ja, die Beziehung zu ihr sollten wir auf jeden Fall verbessern. So, eine Mayo. Leberwurst löscht der Durst. So. Hier haben wir auch noch 2 Goldbarre, finde ich. Ach, super wie Zau. Und hier schmieden wir noch ein, oder verhütten wir noch einen Kupfer. Oh, da haben wir noch einen Pershing. Und eine Wildpflaume. Goldene sogar. Ach Gott.
So, die Resel kann allerdings nur alle 2 Tage gemolken werden. Die Kühe können jeden Tag. Die Ziege leider nur jeden 2. Tag. Hier geht's aber auch ganz gut, ne? Ups. Resel hat gerade keine Milch. Ich wollte es euch einfach mal zeigen. So, Heu. Bam, bam, bam. Ihr kriegt natürlich wieder euer Futter. Gestern war ja Regetag, deswegen wart ihr nicht draußen. So. Dann Milch. Und hier haben wir wieder Eier. Dann geht's alle gut. Sogar wieder Enterei. Super. Heu. Und weiter geht's. So. Machen wir gleich mal Ente Mayo. Okay. Also nichts wie weiter hier. Und weiter geht's. Business as usual. Ach ja. Und mit dem Fedora fühle ich mich richtig elegant hier. Ich liebe das so. Wie gesagt, ich habe mal selber so einen kleinen Jugendtraum erfüllt, als ich mal so einen Fedora selber gekauft habe. Im Speyer gibt es so einen hervorragenden Hutlader. Und die haben schon seit über 100 Jahren Qualität. Und bei denen habe ich mir dann so eine wunderschöne italienische schwarze Filz-Fedora aus Kaninchenfilz geholt. Und ich bin rundum zufrieden, muss ich sagen. Gut behütet, sozusagen. Okay. Da ist leider nur Treibholz rausgekommen und da ist noch eine Strandschnecke rausgekommen. Jam, jam, jam. So. Dann machen wir das noch. Und hier auch noch fertig. Ah, die Preiselbeerernte steht wieder an. Super. Und weiter, weiter, weiter. Sehr schön. Ach ja, ich freue mich auf die Hauserweiterung. Man braucht mindestens die erste Hauserweiterung, dass man aber Ehe gründen kann. Das passt mir eigentlich ganz gut, weil ich ja ganz gern mit Abigail in die nächste Runde gehe. Und dafür brauche ich auf jeden Fall auch das Haus mit der Küche schon, damit ich überhaupt erst der Ehe eingehen kann. So, immer weiter, immer weiter. So, oder? Schön weiter. Ach ja. Das sieht man ja auch bei der Freundschaft, glaube ich, ne? Ich kann erst auf 10 gehen, wo dann die Ehe möglich ist, wenn ich eben erst diese erste Hauserweiterung habe. Wir können ja dann noch mal linsen, ob das wirklich der Fall ist, ob das dann bis zu 2 Herzen geht, 2 Herzen mehr geht. So, dann geht's hier weiter. Ach, da freue ich mich auch schon drauf, wenn diese seltene Saat endlich gewachsen ist. Gut, die Weintraube sind auch mal wieder gut. Sehr schön. Es ist eigentlich schade, dass es keine Wintersache gibt. Dass man da keine Sache abpflanzen kann. Weil eigentlich müsste man ja Sache so Feldsalat und Rosenkohl und so. Das sind ja eigentlich die klassische Wintergemüse und Wintersaat. Aber schade, dass das hier nicht eingefügt ist. Eventuell bei einem neuen Update, was ich mal endlich installieren müsste, wo dann auch der Multiplayer möglich ist. So. Vielleicht ist es so dann möglich. Ich weiß es nicht. Schauen wir mal. So, oder? Weil eigentlich wäre es ja nur logisch, dass man auch so Wintergemüse macht. Wo ist denn unser Milch? Hier. So. Mit dem dappische Treibholz hier. Zack. Und der Kupferbarre kommt natürlich auch mit. So. Nochmal auffüllen. Dann können wir auch gleich nochmal hier das machen. Braucht ja ewig und 3 Tage, bis das Zeug hier endlich mal gewachsen ist. So. Und das hier, das sieht aus wie verdotzelt irgendwie. Ich kann mir nicht helfen. Gut. Läuft hier alles wie am Schnürchen, oder? Läuft hier richtig gut. Und dank unserer Sternetaultal-Frucht haben wir nochmal richtig fette Energie dann übrig für den Tag. Ja, du müsstest dich dann überlegen, wenn ich möglicherweise im Winter nochmal umstrukturiere das Ganze, ob ich nicht hier tatsächlich auch nochmal feste Felder anlege. Das sollte ich mal wirklich gut überlegen. Ja, du meckerst die Gs. So, das hatten wir. Und dann hier. Das sollte ich mir vielleicht wirklich mal gut überlegen, ob ich da dann nicht die nächste Felder mit Sprinkleranlage und Pipapo mache. So, da la. Läuft ja soweit ganz gut. Und falls ich noch nicht Anfang vom Winter der
das Gewächshaus habe, sollte ich vielleicht auch die Gießkanne mal richtig upgraden. Da wird es auch definitiv mal Zeit davor. Weil mit dem primitiven Ding durch die ganze Zeit nur Feld bewässern ist schon etwas vorsinnflutlich. Deswegen sollte ich mir auch das mal gut überlegen, ob ich das nicht im Winter in Angriff nehmen mag. So, da ist tatsächlich auch noch spontan Honig gewachsen. Und da dürfen wir noch einen... Ah ja, Goldbarre haben wir noch. Perfekt. So. Puh. Dann gehen wir wieder dort zurück. Und sollten noch Mani besuchen. Die brauen noch munter vor sich hier. Preiselbeere. Okay. Da machen wir noch bis mal 20 hin. Und von der normale hätte ich auch ganz gern so... machen wir auf 30 hoch. Dann brauchen wir das Anime. Da können wir ab sofort das ganze Zeug auch wirklich direkt verkaufen. So. Ja. Sieht alles gut aus. Wo waren dann die Trauben? Die Trauben waren... Ja. War nett hier. Moment. Wo hatte ich dann meine Traube verschickt, ne? Hier nicht. Hier, ja, hier waren sie. Okay. Mein Honig war... doof versteckelt. Ich habe es immer etwas schwierig jetzt, muss ich sagen, mit dem Zeug. So, dann... Fühlt sich fast schon wie ein Fell an. Alle hopp. So, das kommt auch noch rein. Die Kupferbarre packen wir da noch rein. Ja, da haben wir auf jeden Fall noch Platz davor. Für die Goldbarre genauso. Okay. Gut. Huch, läuft Abigail durch die Gegend. Wisst was? Wenn sie jetzt hier durch die Gegend watschelt, schenken wir ihr bei der Gelegenheit noch gleich einen Kürbis. Ja, ich kann ihr noch ein Geschenk machen die Woche. Perfekt. Ups, jetzt habe ich da in die Gegend rumgeklickt. Und aus Versehen hier das ausgewählt. So, da ist der noch für dich, wenn ich dich schon hier sehe. Ich liebe so Zeugs ernsthaft. Du bist echt super, Ackermann. Huch, jetzt habe ich auch noch ihr Gespräch überklickt. Schade. Okay, wisst was? Wir gehen zur Stadt. Wir gehen zu Clint. Der soll mal hier Shady Geode knacken und gucke, was drin ist. So. Ui, was ist denn das hier Schickes? Zwergengerät. Helvit. Feuerquarz. Und... Ui, Obsidian. Das ist eins von den Lieblingsgeschenke vom Sebastian, aber das kriegt er nicht. Zu seinem Geburtstag. Mit dem möchte ich ja eigentlich eh nicht so viel zu tun haben. So, wir schenken. Erstmal hier das Gerät. Dann das hier. Das kommt da hier. Und Obsidian kommt auch dort hier. Oh, Diamante müssten wir auch mal schenken, aber jetzt mal nicht. Wir haben eine neue Belohnung freigeschaltet. Und zwar gibt es einen Jadehügel als Gemälde. Als Möbel dann. So, hier im Müll haben sie auch nichts Neues. Alle hopp. Dann gehen wir wieder zurück zur Bushaltestelle. Es ist Donnerstags. Das heißt, ich müsste Mani auch so noch treffen. Ach, wisst was. Wisst was. Wenn wir eh schon dabei sind, nehmen wir noch den Diamant mit. Und ich glaube, mir haben auch Aquamarin und Smaragd und Rubin noch nicht geschenkt. Das könnte man genauso gut schenken. Und dann direkt ab zu Mani. Ich glaube, die machen eher erst ab 17 Uhr oder wann dicht. So. Also. Nochmal zurück zur Stadt. Nochmal hier die große Runde. Ihr kriegt noch euer Spender. Bitteschön. Da machen nämlich ein Diamant hier. Ein Rubin. Smaragd und der Aquamarin. Perfekt. So, dafür gibt es auf jeden Fall noch eine Belohnung. Und zwar ein singender Stein. Geil, Möbel. Gut, dann gehen wir die untere Route zu Mani. Und geben der gute Frau auch noch hier ihr Geschenk. Was ist hier noch? Eine Brombeere. Miam, miam, miam. Mit den Möbelstücken müssen wir eigentlich dann nochmal warten, bis wir das größere Haus haben. Da haben wir auf jeden Fall auch mehr Platz, das Zeug richtig hinzustellen, wo es hingehört. Ich hoffe, ich habe jetzt nicht so lange gewartet und die Troller macht schon um 16 Uhr zu. Wenn nicht, dann muss es ja heute oben in eine Kneipe versuchen zu erreichen.
Also, wie schaut's aus? Ich find die Mani nicht. Wo können dann die stecken? Ich weiß es selber nicht. Okay. Dann muss die Gutfrau irgendwo in der Stadt unterwegs sein. Macht nichts, wir finden sie schon. Wir finden sie schon. Und hier? Ah, Seegurk. Lecker. Ah, da steckt sie. Hallo. Ein Geburtstagsgeschenk, das ist ja sehr lieb von dir. Ich lieb's. 5 Herzen haben wir jetzt. Hallo, brauchst du etwas? Gerade nicht, aber was gibt's noch? Ich bemerke vielleicht ich krieg vielleicht ein paar neue Tiere in der Zukunft. Aber ich muss zuerst abklären, dass es ein guter Markt, dass es auch einen Marktwasser gibt. Also wirst du erst dein Talent bei der Tierhaltung beweisen müssen. Oh, du babbelst aber halt wie ein Wasserfall. Behandle deine Tiere einfach weiter mit Respekt und gute Sachen werden passieren. Ich immer doch. Sehr schön. Seegurke. Schlüpfrige, schleimige Kreatur, die am Grund vom Ozean gefunden werden kann. Brauche ich die zufällig fürs Aquarium oder so? Wir gucken einfach mal. Schwarzes Brett, da brauchen wir sie nicht. Färbemittel brauchen wir sie auch nicht. So eine Blume sollte man bei Gelegenheit auch nochmal hier bringen. Nautilusmuschel und violette Pilz. Verzauberer, ne, da brauchen wir es auch nicht. Futter brauchen wir es auch nicht. Brauchen wir nur Äpfel. Tresor, das ist nur Gold. Aquarium. Nö, da brauchen wir es nicht. Nö. Nö. Da bin ich sowieso gefährlich unterrepräsentiert, merke ich. Handwerkswaren. Nö. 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 Okay. Was braucht's da nochmal? Stähe und Holz. 198 Holz. Echt was? Wir gucken mal, ob wir so viel Holz gerade hätten. Dann täte ich nämlich noch ein paar Sachen im Gemeindezentrum abliefern. So eine Blume kann ich auf jeden Fall schon mal abliefern. Abigail geht wieder heim. Tschüss. In nächster Zeit kann ich mich mal gewöhnen, dahin zu gehen. So. Wenn die dann sowieso noch bei mir lebt. Aber haben wir dann die Sonnenblume. Eine Sonnenblume. Und dann Holz. Habe ich noch nicht genug, aber das macht nichts. Das fällen wir noch. Und dann marschieren wir direkt zum Gemeindezentrum. 198 Holz brauche ich. Da fangen wir schon mal gleich bei dem Störenfried hier an. Da steht sowieso ziemlich ungünstig. Ja, botzel mal aufs Feld. Macht der Saat nix. Okay. Da könnte ich bei Robin auf jeden Fall nochmal in Auftrag geben, dass ein neues Silo gebaut wird und da mal so richtig hier abstauben. Eieieiei, hier wimmelt es ja auch vor Bäm. Das ist ja abartig. So. Wie viel haben wir dann hier? Geh fort. Jetzt muss ich auch die junge Bäm noch hacken. So. Und was hier wächst, das ist ja abartig. Das ist ja krank. Aber ich habe auf jeden Fall genug Zeug. Aber da sollte ich mich mal wirklich ernsthaft drum kümmern. Jetzt mal ohne Scheiß. Das ist ja pervers. So, okay, machen wir das noch so. Dann machen wir nämlich noch dieses merkwürdige, fragwürdige Konstruktionsbündel noch fertig. Und hier unten sollte ich auf jeden Fall nochmal gründlich durchhacken. Ja, da fällt noch ein bisschen was ins Wasser. Im wahrsten Sinne des Wortes, aber das macht nichts. Okay. Genug habe ich jetzt auch nicht mehr an Energie. Ja, Silo sollte wirklich dringend gebaut werden noch. Ich glaube, zu mehr als M-Silo kommen wir auch nicht mehr. Das sollte dann irgendwo auch in der Nähe dort drüber nochmal gebaut werden, in einem Gewächshaus oder so. So, Della. Ja, das Hämmer. Dann nix wie ab mit uns zur Stadt. Und von dort aus... Oh, Kohle. Das kann man immer gebrauchen. Da schmeißt der auch sowas fort. Verschwender. So. Schade, dass man doch keinen Goldbarren oder so finden. Hier in der Stadt können wir übrigens selber Kehrholz schlagen. Finde ich etwas schade. So, die Daily Quest ist jetzt eigentlich auch ziemlich irrelevant. Dann
Gucken wir mal, was wir hier noch machen können. Moment. Verzauberer, Futter. Das war's nicht. Färbemittel war's aber. So. Packen wir da rein. Nee, das war nicht hier. Der Keller haben wir schon gemacht. Das war Gold. Wisst was? Da machen wir mal hier. Für 5000. Kriegen dafür 30 Qualitätsdünger. Ja, das finde ich gut. Für 2500 kaufen wir 8 mal. Kriegen dafür 3 Schokoladentorte. Geil. Das ist auch so eins seiner Lieblingsgeschenke von Abby. Und die 10.000 blechen wir jetzt auch mal. Und kriegen dafür einen Blitzableiter. Gut, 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 gut. Weil derzeit haben wir wirklich genug Kohle für sowas. Können wir so einen Käse einmal leisten, finde ich. Blitzableiter ist auf jeden Fall gut. Dann können wir direkt zu der Reihe dazustellen, die ich schon gebaut habe. Das müsste dann hier gewesen sein, ne? Konstruktion, genau. Zack, zack. Und zack. Perfekt. Was kriegen wir dann dafür Gutes? Einen Kohlebrennofen. 10 Stück Holz zu einem Stück Kohle. Ja, das ist etwas unnötig, aber warum nicht? Sammeln Exoten. Ja, da muss ich noch irgendwo Kokosnuss eventuell noch beim Reisewagen oder so kaufen. Und das kriegen wir erst im Winter hier. Gut. Ich bin zufrieden. Weil derzeit haben wir wirklich genug Geld. Da war sowas dicke drin. Wenn wir mal 25.000 wieder zusätzlich drin hätten, dann können wir das auch noch fertig machen mit dem Tresorraum. Sehr schön, sehr schön. Dann stellen wir noch das Zeug auf, was wir noch so haben. Und dann täte ich auch den Dach und die Episode für heute beenden. Dumm. So rum. Ja, da habe ich schon geflattert. Also die Lore-Reparatur war auf jeden Fall echt gut die Sache, muss ich sagen. Das gefällt mir tierisch gut, so spart man Unmenge an Zeit. So, Qualitätsdünger. Den stellen wir gleich mal hier rein. Dann die Schokoladetorte, wisst was? Die machen wir 8 Uhr hier. Den ganze Quatsch, den können wir hier wieder reinmachen. Moment, den können wir... Der gehört da hier, wo er hier gehört. Dann Stäh und Holz gehört wieder dort hier. Feuerquarz. Dann stellen wir jetzt Ammo durch rein. Die Wildpflaume und die Eier fort mit dir. Die Seegurke packen wir jetzt Ammo weg. Stückel Kohle schmeißen wir auch dort hier. Dann haben wir da noch ein bisschen was zu erledigen. So, die Mayo kommt durch rein. Hier machen wir wieder dicht. Haben wir noch Milch? Nö. Machen wir hier wieder zu. Der Käse. Das Ding werden wir sowieso kaum benutzen. Deswegen stellen wir das Teil einfach mal dort hier. Und die nächsten Silos kommen dann hier in die Gegend, würde ich sagen. So, der Blitzableiter. Den brauchen wir auf jeden Fall. Da wollte ich eh noch einer herstellen. Die passen hier perfekt. Da passt sogar noch ein 4. hier, wenn ich mal die Zeit dafür finde. So, ich wollte gerade noch mal gucken, was das angeht mit dem Mayo-Gedöns. Erdkristall. Haben wir zufällig noch einen Erdkristall? Es wäre schön, wenn... Ja, tatsächlich. Wir machen mal nämlich noch ganz fix eine Mayo-Maschine. Quatsch, wollte ich doch gar nicht. Ich wollte eine Mayo-Maschine. Kupferbarre brauche ich noch. So. Dann können wir nämlich noch so Ding herstellen. Und wie sieht es mit der Käsepresse aus? Da brauche ich Hartholz und Kupferbarre. Hartholz und Kupferbarre. Dann machen wir nämlich noch so ein Ding. Ist vielleicht praktischer. So, die Mayo-Maschine können wir dann nämlich hier schön hintereinander machen. Genauso wie die Käsepresse. Dann haben wir da nämlich auch eine Produktionssteigerung. Finde ich persönlich super. Dann können wir nämlich das Ei noch da reinklatschen. Dann können die noch ihr Mayo produzieren. Okay, dann würde ich aber sagen, ihr liebe Leute, das war es jetzt für heute. Das war ein sehr geschäftiger Tag. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Stardew Valley auf Pelzig. Also machen's gut, bis du hier wieder. Und ja, Iron Yankee.